Hallo, mein Name ist Wolfgang Alexander Fuhr von Remax in Wiesbaden. Herzlich willkommen in Taunusstein-Seizenhahn auf der Roßbachhöhe. Ich zeige Ihnen heute ein freistehendes Einfamilienhaus. Ich bin gespannt, wie es Ihnen gefällt. Lassen Sie uns anfangen. Die Highlights dieser Immobilie sind der große, uneinsehbare Garten mit Sonnenuntergangsgarantie, denn auch die Terrasse mit dem Wintergarten bietet Ihnen eine klassische Südwestausrichtung. Ein weiteres Highlight ist das große Wohnzimmer mit dem Kachelofen, aber auch die großen 3 Schlafzimmer und die 3 Bäder, die Ihnen diese Immobilie bietet. Das Interessante an dieser Immobilie ist die Split-Level-Bauweise, das Wohnen auf versetzter Ebene. Auf dieser Ebene erwartet Sie das 14 Quadratmeter große Kinderzimmer oder Arbeitszimmer mit eigenem Balkon sowie ein Tageslicht-Duschbad und ein großes Tageslicht-Wannenbad mit Eckbadewanne. Ich würde sagen, ich zeige Ihnen mal die oberste Etage. Dort erwarten uns noch das große Elternschlafzimmer mit begehbarem Kleiderschrank, ein großes Kinderzimmer und ein weiteres Duschbad. Kommen Sie mit! Ja, ich hoffe, die kurze Besichtigung hat Ihnen gefallen. Wenn Sie Lust haben, diese Immobilie live zu erleben, dann freue ich mich, von Ihnen zu hören. Auf Wiederschauen!